Das war das schönste Geräusch, das man an einem Sonntagmorgen gehört hat, weil da wusste man hat Samstag das Spiel gewonnen. Da ist jeder einmal in die Küche gekommen, um zu gucken, gibt es auch wirklich Schnitzel, ja? Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Dennis kocht. Normalerweise gibt es eine Belohnung ja immer erst nach erfolgreich getaner Arbeit, aber heute gibt es die schon zum Beginn der neuen Staffel. Und dafür habe ich mir einen besonderen Gast eingeladen. Edin, herzlich willkommen. Ja, vielen Dank. Was glaubst du denn, was dieses Schmankerl sein könnte? Also ich kenne dich, ich weiß, du kennst mich und deshalb gehe ich stark davon aus, dass es heute Schnitzel geben wird. Vollkommen richtig. Denn das Schnitzel, das verbindet uns ja schon so ein bisschen, ne? Weil ich kann mich noch an die Ansage von dir erinnern, wo es hieß, Dennis, wenn wir gewinnen, dann gibt es Schnitzel. Das war das Allerwichtigste, was ich in den letzten 6 Monaten gesagt habe. Okay, ist zumindest auf jeden Fall hängen geblieben. Wir starten direkt mit den Bratkartoffeln. Und ich mache die Bratkartoffeln am liebsten immer aus rohen Kartoffeln. Und nehme auch gerne die kleinen und lasse die Schale dran, weil die werden dann knackiger, ein bisschen knusprig. Ich mache das und genauso. Ein anderes Aroma. Ich mache das genauso. Guck mal, als wenn wir schon mal zusammen gekocht hätten, ne? Dann würde ich mich in der Zeit schon mal dem Gurkensalat widmen, weil der muss ein bisschen ziehen. Die Gurke schälen wir und dann wird die halbiert, das Kerngehäuse entfernt und erstmal eingesalzen. Die Gurken, die habe ich jetzt geschnitten. Jetzt habe ich da ein bisschen Salz dran gegeben und die stelle ich jetzt kurz in den Kühlschrank, damit die Flüssigkeit da rausgeht, damit die Gurken ein bisschen weicher werden. So, die Bratkartoffeln. Erstmal nur ein bisschen Rapsöl, damit die knusprig werden und nicht direkt mit der Butter verbrennen. Und die kannst du einfach alle da reinschmeißen, wenn du magst. War das sehr professionell. So habe ich das mal im Fernsehen gesehen. Das sieht doch sehr gut aus. Erst reinschütten, dann aufheben. Genau, und die lassen wir jetzt ganz langsam anbraten. Und in der Zeit kümmern wir uns um das Wichtigste, die Schnitzel. Ich habe hier wunderschöne Schnitzel, und zwar vom Kalb natürlich, aus der Kalbsoberschale. Die haben eigentlich schon eine ganz gute Dicke, aber die müssen wir natürlich noch ein bisschen klopfen. Und das wäre jetzt, kannst du dich mal richtig auslassen. Das war das schönste Geräusch, das man an einem Sonntagmorgen gehört hat, weil da wusste man hat Samstag das Spiel gewonnen. Der Schnitzel wird auch immer ein Highlight bleiben, glaube ich. Das Einzige, womit wir einen Schnitzel toppen können, ist, glaube ich, wenn wir mal Burger gemacht haben oder wenn wir Burger haben kommen lassen. Ja, das war auch nicht verkehrt. So, die Schnitzel müssen wir natürlich panieren. Dafür haben wir Paniermehl, Mehl und Ei. Erst in Mehl, dann in Ei und dann in Paniermehl. Ganz, ganz wichtig ist, wenn man Schnitzel macht, immer frisches Ei nehmen, ne, weil die Panade dann so ein bisschen aufgeht. Ja? Bloß nicht irgendwie aus dem Tetrapack oder so oder meinen, dass man sich damit einen Gefallen tut. Tut man definitiv nicht. Und dann habe ich gelernt, dass man die Schnitzel immer von beiden Seiten salzen muss, aber nur von einer Seite pfeffern. Wolltest du schon mal Pfeffer drauf nehmen? Aber nur von einer Seite dann. Nur von einer Seite. Das wollte ich schon immer mal machen. So, beim Panieren ist immer ganz wichtig, dass das Ei auch überall dran ist, weil sonst klebt ja das Paniermehl nicht. Und vor allen Dingen, dass man das überschüssige Ei ein bisschen abmacht. Dann klebt auch nicht so viel an den Fingern nachher. So, wunderbar. Dennis, ich muss sagen, du kannst unfassbar gut kochen, aber meine Mutter, das ist ein absoluter Traum. Das kannst du auch nicht vergleichen. Das wär auch gemein. Es gibt für mich auch nichts Schöneres, als wenn wir sonntags bei meiner Mutter zum Essen eingeladen sind und dann macht die Rouladen oder Gulasch oder Klöße. Das sind so all die Sachen, die ich selber gar nicht mache, weil ich das doch gar nicht gut kann. Ist das so richtig, dass man das Schnitzel nicht mehr sieht? Das ist top. Was ist das Lieblingsessen von deiner Mutter? Von meiner Mutter? Ja. Boah. Ich glaube, sie mag sehr, sehr viel. Also klar, durch unsere Herkunft, so die Balkanküche ist schon das,
was wir so am liebsten haben. Ich esse halt total gerne Kartoffeln. Ich esse total gerne auch mal eine Portion Fleisch. Und meine Mutter, die schafft es immer, das super zu kombinieren. Und vor allen Dingen in Kroatien isst man auch sehr viel Fisch. Das ist eigentlich nicht so meins. Also ich bin eher schon der Fleischesser. Fisch hast du nie so gerne gegessen. Nee. Ne? Aber auch da, ich habe den Fleischverzehr habe ich deutlich reduziert in den letzten Jahren. Ich habe mich dann immer deshalb so gefreut. Mindestens einmal die Woche Stimmt, dieses Schnitzel. Gibt's Schnitzel, weil dann esse ich jetzt kein Fleisch. Das So war auch sieht's immer eine nämlich Aussage aus. von dir. Ne? So sieht's nämlich aus. Man soll es ja auch nicht übertreiben. Ne? Das ist vollkommen richtig, das ist auch eine richtige Einstellung dazu. So, dann brauchen wir eine Pfanne. Die machen wir nicht zu heiß am Anfang. Und dann geben wir natürlich erstmal schönes Rapsöl rein. Das sieht immer so viel aus, aber ein Schnitzel, das muss schwimmen. Ja? Und dann machen wir erst Öl, braten die von einer Seite, dann drehen wir die und dann geben wir ein bisschen Butter dazu, damit es diesen schönen Buttergeschmack gibt und nochmal diese andere Note. Unsere Bratkartoffeln sehen auch schon ganz gut aus. Ne? Farbe haben die auf jeden Fall schon mal. Die können wir jetzt auch schon das erste Mal würzen. Weil wenn man die Kartoffeln, wenn die roh sind, direkt am Anfang Salz, dann kommt die Feuchtigkeit raus und dann kleben die in der Pfanne komplett fest. Dann kriegt man die auch nicht mehr knusprig gebraten. Und ein bisschen Pfeffer dran. Das dauert noch einen kleinen Augenblick. Bei dem Gurkensalat sieht man wunderbar, dass jetzt schon Feuchtigkeit rausgekommen ist. Dass die ein bisschen glasiger werden und ein bisschen weicher werden. Und das passt dann wunderbar, wenn man den schön cremig macht. Ich drücke den ein bisschen aus noch, damit wir nicht ganz so viel von der Flüssigkeit mitnehmen. Und dann kommt da natürlich Creme fraiche dran. Ne? So hat Oma das schon immer gemacht. Und die wissen ja bekanntlich, wie sowas geht. Ne? Ja, und dann immer so ein bisschen in Bewegung halten. Für den Gurkensalat schneide ich noch eben ein bisschen Dill. So, jetzt sieht man hier wunderbar, wie es langsam braun wird. Die Butter, die schäumt jetzt schön auf. Und dann kriegen wir so dieses nussige Aroma und dieses buttrige Aroma, sodass die Schnitzel richtig schön kross werden und vor allen Dingen auch richtig den Geschmack von der Butter aufnehmen. Zu den Bratkartoffeln schneide ich noch ein bisschen Frühlingslauch. Ich mag den Frühlingslauch immer ein bisschen lieber als normale Zwiebeln. Ja, was bei den Schnitzeln auch noch besonders ist, wir haben ja ziemlich viele Jungs, die kennen die gar nicht. Das stimmt. So, keine Ahnung, jetzt wenn man an Jude denkt oder an Renier denkt und dann kommen die nach Deutschland. Das Erste, in das sie sich verlieben, sind deine Schnitzel. Rafa hat die, also da habe ich manchmal das Gefühl, der hat die auch erst kennengelernt bei uns. Ja, der hat auf Und jeden jetzt- Fall aber auch eine Flatrate. Jetzt flippt er aus. Ja? Du hast ja am Ende der Woche auch Geburtstag, ne? Was gibt's denn da? Wird da gegrillt oder gibt's da was Spezielles? Oder? Ja, da packen wir uns diese Schnitzel, ein paar Kerzen, dann hauen wir die da rein, dann pusten wir die aus und dann essen wir die. Schnitzeltorte, das wäre auch mal geil. Ja. So ein Berg Schnitzel. Ne? Was ich nie verstanden habe, ist Preiselbeere. Ne? Das muss ich dir ganz ehrlich sagen. Also Marmelade oder Preiselbeere. Ja, das macht Otto Addo, macht das. Der macht das auch, ne? Und macht weißt du, das. wer noch verrückter ist dabei? Unser Matze Meise, der isst der Apfelmus zu. Ja, dann müsst du noch mal ein ernstes Wörtchen mit ihm reden. Darfst den Schnitzel aussuchen. Leute. Du hast ja auch bald Geburtstag. Okay, dann nehme ich beide. So war das nicht geplant, ja. Ach, ich hätte mir nicht vorstellen können, wenn ich Liebe eingeladen hätte, um endlich mal Schnitzel zu machen. Das sagst du doch nur so. Nee, Meinst du es wirklich? Dann komme ich wieder. ich möchte eigentlich fast gar nichts mehr sagen. Ne? Ihr könnt jetzt einfach essen und Kamera aus. Ich hatte gehofft, dass wir jetzt ganz viele Takes machen, bis das Ding weg ist. Das machen wir sowieso. Okay. Aber nein. Ich liebe Schnitzel, keine Frage. Und es hat mir super viel Spaß gemacht, das mal mit dir zu machen. Und vor allen Dingen euch zu zeigen, wie einfach und schnell ein Schnitzel geht. Und dass man vielleicht den einen oder anderen Kniff anwenden kann, damit es noch besser wird als sonst. Ich freue mich wahnsinnig. Vielen lieben Dank. Ganz viel Spaß beim Nachkochen. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao. Bis bald. Ciao.